Moin, Ladies and Gentlemen. Und wir dürfen euch heute wieder recht herzlich zu einem kleinen Video begrüßen. Und ja, wir sind zu zweit, denn es geht heute einmal um die etwas fragwürdige Maxim 9. Von Silencer Co. Von Silencer Co. Nein, und zwar folgender Punkt. Maxim 9 ist auch wieder so eine Backup. Ja, muss einem gefallen. Also mein Fall ist es absolut überhaupt nicht. Ich feier's total. Ja, also haben wir hier genau zwei krasse Meinungen. Wie gesagt, dementsprechend habe ich mir den Axel als Hilfe geholt. Er hat auch 80% des Reviews eigentlich vorbereitet und eigentlich ja soweit notiert alles. Ich habe nur noch so den letzten Senf dazugegeben zu der Backup. Dementsprechend, wie gesagt, machen wir das Ganze heute zu zweit. Dann ein riesengroßes Dankeschön an den Flo vom TMH bzw. Airsoft Zone. Der hat uns ein Review-Muster in der deutschen Variante hier zur Verfügung gestellt. Also Leute, macht euch vielleicht ein Bierchen auf und los geht's. Beginnen wir dieses Video wie üblich zunächst mal wieder mit dem Lieferumfang. Und hier müssen wir sagen, da hat sich Crytek definitiv nicht lumpen lassen, denn die Maxim 9 kommt unheimlich schön und hochwertig verpackt. Bedeutet schöner schwarzer Karton, außen bedruckt, Maxim-Logo, glaube ich. Ja, Silencer Co. Silencer Co, okay. Dann Maxim 9 ist natürlich drin, alles schön gepolstert natürlich und ein ultraleichtes Gasmagazin aus Aluminium. Das haben wir auf der IWA auch bei G&G gesehen. Ne? Die haben genau auch so ein Glockenmagazin aus Alu. Also es wiegt nichts, das Ding. Aber das war das lange. Das war das lange, genau. Das ist halt jetzt ein kurzes Glockenmagazin eigentlich. Schauen wir uns später nochmal im Detail an. Also ein Magazin ist dabei, ein Haufen Papierkram. Zunächst mal so ein kleiner Beipackzettel, dass es sich hier um die deutsche Version handelt. Bedeutet Semi-Only, kein Spaßschalter, kein Full-Auto-Modus natürlich möglich, Crytek-Aufkleber, Warranty und natürlich eine sehr ausführliche Gebrauchs- und Sicherheitsanweisung in sehr vielen Sprachen. Hier werden auch CO2-Magazine angesprochen, da innen drin, die gibt es aber glaube ich noch nicht, oder? Nicht, dass ich wüsste. Oder man nimmt halt dann von der Glock zum Beispiel. VFC zum Beispiel, die passen. Da müsste passen, ja. Die alten. Also wie gesagt, CO2 von Crytek noch nicht gesehen, aber in der Anleitung sind sie drin, vielleicht kommen sie noch. Aber wie gesagt, alles schön drin erklärt, ist in Ordnung, so ein kleines Benutzerhandbuch, dann einmal der Laufreinigungsstab und 2 Inbusschlüssel für einmal Hop-Up einstellen und der andere ist keine Ahnung für was. Ach, vorne für die großen Schrauben. Okay, 2 Inbusschlüssel sind dabei. Lasst uns anschließend weitermachen mit den technischen Daten. Das Datenblatt blenden wir euch da drüben wieder ein, wen es interessiert. Und hier natürlich der allererste Punkt, was ihr schon seht, 240 mm Länge in der Standardversion. Es gibt ja natürlich auch noch die Tracer-Variante, kommen wir gleich darauf zu sprechen. Was ihr aber jetzt seht, wie gesagt, in meinen kleinen Händen, ich meine, ich finde eine Highcover schon relativ wuchtig und groß. Und ich vergleiche die Maxim 9 gern mit einer Desert Eagle. Sie ist einfach schwer, sie ist relativ frontlastig, muss man sagen. Dann natürlich dieses ganze Frontset, dieser Schalldämpfer, oder bei der Scharfwaffe wäre es der Schalldämpfer, ist hier komplett aus Aluminiumguss gefertigt. Zwar hohl innen drin, aber dennoch, daher das Magazin dann später sehr leicht ist, die Knifte oder die Backup zieht immer sehr stark nach unten, eben frontlastig. Und wie gesagt, sie ist einfach, muss sich dran gewöhnen, sie ist einfach sehr, sehr, ja, von der Haptik her ist schön, aber ja, fett, massiv, schwer und ich finde sie einfach halt nicht elegant. Du siehst es anders, ich weiß. Wie gesagt, muss man ein bisschen berücksichtigen. Ansonsten können wir vielleicht direkt gleich mal ansprechen, was ihr vielleicht gerade schon gesehen habt. Hier oben ist ein RMR-Cutout drin, beziehungsweise Montage für Leuchtpunktvisiere. Das ist aber standardmäßig nicht möglich, sondern ihr müsst von Crytek nochmal die Montageplatte extra kaufen und die kostet nochmal zwischen 37 und 40 Euro. Als wären 313 Euro nicht schon teuer genug für eine Backup, muss man für die RMR-Montage nochmal dazu bezahlen. Obwohl es von der technischen Seite, ihr seht es später bei der Demontage, wäre es eigentlich auch möglich gewesen, einfach die Gewinde direkt reinzumachen. Ja. Da hätten sie gar keine Platte extra gebraucht dafür. Also ein bisschen schade hier, RMR-Montage. Wenigstens ein Footprint wäre gut gewesen. Ja, ein ganz normaler RMR-Footprint oder sowas braucht man ja nicht unbedingt Doktor. Aber hätte man direkt integrieren können. Und vor allem, was ich später eigentlich noch ansprechen wollte, du hast dann natürlich wieder den Aufbau. Ja, du hast die Platte wieder oben drauf und dann ist Leuchtpunkt nochmal oben drauf. Und so hätte man halt das ganze RMR einfach ein bisschen versenken können. Ja. Warum mache ich sowas? Aber gut, wäre besser gegangen. Kurzer Punkt noch, ich habe es vielleicht gerade im unteren Bereich gesehen. Keymod, okay, vielleicht für Österreicher, Schweizer oder halt internationale Zuschauer. Ihr könnt vielleicht noch
Pickrail unten nochmal dran machen und nochmal eine Lampe unten dranhängen, wenn das dürft. Wenn sie noch zu leicht ist vorne. Falls sie noch zu leicht ist, genau, dann zieht sie halt noch mehr runter. Aber wie gesagt, wäre möglich über ein Keymod-System. So, dann hast du dich schlau gemacht über diesen Ace-Tech Tracer oder über die Tracer-Unit. Ja. Das heißt, es gibt eine Tracer-Einheit, die wird in Kooperation gefertigt von Ace-Tech und Crytek. Genau. Und da sind dann diese Erweiterungsbuffers, diese Blenden, sagen wir mal so, dabei. 2 Stück, das erweitert das ganze Ding nochmal um 30 mm und dann passt ein Tracer rein. Der Tracer hat einen Spitfire-Effekt. Okay. Ja, eben. Also diese ganz normal, diese Ace-Tech Spitfire oder diese Ace-Tech Tracer mit dieser Leuchtfunktion. Mit dem Muzzle Flash. Okay, aber sieht man das überhaupt? Da ist dann noch eine andere Platte vorne dabei, eine größere, mit einer größeren Öffnung und dann schaut er da raus. Okay. Aber das Set kostet? 180, 190. 180, 190 Euro. Nochmal oben drauf und dann nochmal 30 mm mehr Länge. Okay, also ihr seht schon, das wird heute ein teurer Spaß, wer den Maxim 9 haben möchte. Dann haben wir selbstverständlich für euch wieder Chrono, Kadenz, Cooldown, Effizienztest gemacht. Hier habe ich für euch 3 unterschiedliche Gassorten getestet. Einmal das ProTech Gas, das vergleiche ich immer gern mit dem Standard Green Gas eigentlich. Nicht zu stark, nicht zu schwach, also Mittelfeld. Dann das Nubrol Red, damit war es am besten, fand ich. Auch von der Performance, von der Effizienz her. Und auch einmal dieses Nubrol Black Gas, das 4.0. Da würde ich aber fast sagen, das Black wirklich nur halt dann, wenn es ein bisschen kühler wird, ansonsten könnte man sich das Ding entweder kaputt machen oder die Energie ist höher, wie auf den meisten Spielfeldern zugelassen. Würde ich sagen, oder? Ja. Also Red Gas läuft super in dem Ist Ding. optimal, ja. Genau, du hast auch mit Red geschossen. Ne? Genau. Also dann würde ich sagen, blenden wir einmal den Chrono und den Effizienztest ein. Die zweite Füllung. Die dritte Ladung. Die zweite Ladung. Die dritte Ladung. Die vierte Ladung. Und leer. Die zweite Ladung. Die dritte Ladung.
4. Ladung. Zweite Füllung. Okay, keine Funktion mehr. Somit haken wir den Chrono- und den Effizienztest ab und was ihr, glaube ich, recht gut sehen könnt, gerade mit dem Redgas performt, wie vorhin schon angesprochen, die Maxim 9 am besten. Bedeutet, die Energie ist unheimlich konstant, gerade was das erste Magazin betrifft, fällt also so gut wie nicht ab und von der Effizienz eigentlich vergleichbar mit einer Glock, würde ich sagen, oder mit einer VFC Glock. Die neueste Generation. Genau, also 84 Schuss rausbekommen ist in Ordnung. Ich werde auch später bei den Internals nochmal kurz einblenden, da habe ich den gesamten Verschluss hinten mal nachgewogen. Und wer jetzt vergleicht oder denkt, ja gut, das ist ja nur so ein kleines Stück da hinten, müsste vielleicht die Gaseffizienz besser sein. Ja, müsste, aber das Ding wiegt halt genauso viel wie ein handelsüblicher High-Kappa-Verschluss oder Schlitten. Bedeutet sehr dickwandig, sehr viel Material drauf und entsprechend spart man da eigentlich nicht wirklich Gas. Wie gesagt, hätten es den Verschluss leichter gefertigt, wären wahrscheinlich locker über 100 Schuss möglich gewesen. Aber dennoch 84 Schuss. Ja. Ist doch vollkommen in Ordnung, würde ich sagen. Einwandfrei, können wir nicht meckern. So, dann Thema Hop-Up. Machen wir gleich weiter, Thema Hop-Up. Du hast sehr viel rausgeschossen. Ich habe gerade mal 3 Magazine rausgeblasen, dann war es das schon wieder. Und bei beiden hat sich das Hop-Up leider verstellt. Ja, das fällt auf. Also wenn man an der Einstellschraube dreht, die ist ja hier in diesem Bereich, man merkt schon, es geht recht leicht. Und ja, deshalb dreht sich es auch manchmal ein bisschen zurück. Es verstellt sich eben nach einigen Schuss leider das Hop-Up ein bisschen. Also nach dem ersten Magazin habe ich wieder nachstellen müssen. Ja. So, und auch hier ist mir was aufgefallen, spreche ich auch später nochmal im Detail an bei den Internals. Und ich bin mir nicht ganz sicher, ob das ein allgemeiner Fehler ist, denn auch bei Uart hatte das gleiche Problem mit dem Thema Hop-Up. Und ich bin der Meinung, Crytek hat eine Feder vergessen zu installieren. Wie gesagt, normalerweise läuft das Hop-Up, ist normalerweise wieder gerendelt über so einen Stift und funktioniert eigentlich über Klicks. Das macht sie aber out of the box nicht. Bedeutet, das Hop-Up-Rädchen läuft komplett loose und frei eigentlich, da einfach die Feder nicht verbaut ist oder einfach fehlt. Und wie gesagt, ich zeige es euch später. Ich hatte noch so eine passende oder einigermaßen passende Feder da und dann hält das Hop-Up deutlich besser. Also am besten, wenn ihr mal so eine Maxim 9 euch kaufen solltet und ihr merkt, dass das Rädchen überhaupt nicht hält irgendwie und sich das ganze Zeit das Hop-Up verstellt, checkt mal, ob vielleicht die Feder bei euch auch vergessen wurde. Ansonsten muss man aber sagen, das Bucking ist sehr gut. Ja. Ist eigentlich exakt 1:1 identisch wie ein VFC-Bucking, wenn es nicht sogar ein VFC-Bucking ist. Ist ein Flat-Hop-Bucking oder fast sogar schon R-Hop, kann man sagen. Bedeutet sehr lange, sehr große Patchfläche und dementsprechend, ich habe 0,3er reingepackt. Das Ding hat super geschossen. Ja. Solange es gehalten hat, bis es sich wieder verstellt hat. Aber wie gesagt, wenn es eingestellt ist, 0,3 Gramm, wenn ihr wollt, in der Backup, mit dem Hop-Up absolut kein Problem. Oder? Ja. Und die Schussergebnisse selbst fand ich auch eigentlich gut. Die Buckings sind gut. Ja, also das Bucking, das Hop-Up, wenn es hält, funktioniert tadellos. Der Lauf ist halt auch noch fest in dem System. Stimmt, genau. Der bewegt sich nicht. Genau, der Inner quasi, gesamte Hop-Up-Kammer ist alles fixiert. Man hat kein Browning Patterns, oder wie nennt man das bei Glocks? Das Abkippsystem. Ja, genau, dass halt der Verschluss mit nach hinten, der Auto mit nach hinten fährt und so. Hat man ja hier nicht. Nee.
alles fix. Ist dann, glaube ich, so wie bei den Norwich GBBs, die haben ja auch meist so ein Fixed Barrel drin, ne? Bei der SSP 18. Genau, das ist ja auch eine AAP hat das auch. AAP auch, genau. Also auch hier können wir eigentlich so festlegen, ein Fixed Barrel auf gut Deutsch ist in Ordnung. Nur Schalldämpfer, lasst uns vielleicht hier ganz kurz direkt eine schlechte Überleitung machen. Thema Schalldämpfer, ihr werdet es später vielleicht hören, wenn wir schießen. Hier vorne, wie vorhin schon angesprochen, ist natürlich alles Aluminium-Gussteile und die sind hohl. Und je nachdem, wie stark ihr hier vorne diese beiden Schrauben anzieht, bekommt ihr natürlich auf das Material ein bisschen Spannung drauf und dadurch habt ihr nach jedem Schuss so ein bisschen so ein Klingeln. Und auch, daher das natürlich kompletter Hohlraum ist er doch relativ laut, muss man sagen. Bedeutet, meine Überlegung, wenn ich Crytek gewesen wäre, wenn das schon ein integrierter Schalldämpfer ist beim Original, dann hätte ich den Hohlraum auch komplett mit einem Formschaumstoff einfach aufgefüllt. Wäre vom Klang deutlich, deutlich geiler gewesen, aber nichts, was man nicht selbst zu Hause fixen kann, würde ich sagen. Ne? Können wir nochmal testen. Ja. Okay. So, dann würde ich sagen, kommen wir zu den Allgemeininformationen. Die Allgemeininformationen, würde ich sagen, kombinieren wir direkt gleich mit der Verarbeitungsqualität. Ihr seht, wir haben ein bisschen hingezoomt und dementsprechend könnt ihr euch die Maxim 9 jetzt einmal komplett im Detail anschauen. Und wir würde ich sagen, wir sprechen einfach das Modell einmal ein kleines bisschen durch von den Externals, von der Haptik, von der Verarbeitungsqualität, damit ihr so eine kleine Übersicht bekommt. Axel, möchtest du das übernehmen? Ja, gern. Fangen wir am besten vorne an. Das ist die Abdeckung quasi für den Schalldämpfer, die Kappe hier vorne. Das Ding ist modular aufgebaut. Das sind jetzt im Auslieferungszustand 3 Segmente. Vorne die Kappe, dann so ein schmales Segment und dieses Hauptsegment hier hinten. Ist alles schön aus Aluminium gefertigt, ob es jetzt Guss ist oder wirklich gefräst. Ich denke, es ist ein Profil, das dann nachbearbeitet wurde. Ist in Ordnung, absolut top, auch im inneren Bereich, keine Gerade, nichts. Ja, also Verarbeitung ist wirklich super, auch wenn wir es später mal auseinandernehmen und so Internals anschauen, ist alles wirklich super bündig und echt aufs Zehntel genau gefertigt. Also da kann man nicht schimpfen. Wie gesagt, ein Hohl innen drin, da habe ich, was du nicht weißt, ich habe auch bei den Internals angesprochen, du hast ja diese 2 langen Gewindestangen drin. Genau. Und die greifen aber hinten nur in so ein Gussgewinde rein, in so Türme. Da muss man halt ein bisschen aufpassen, dass da vorne nicht irgendwie zu viel Last drauf kommt. Gerade wenn man es ja mal demontiert, dass er nicht runterfällt. Ansonsten könnte man da innen drin das Gewinde hinten rausbrechen. Ja. Hätten wir vielleicht ein bisschen massiver fertigen können. Und wie gesagt, das seht ihr später bei der Demontage. Dann geht es hier weiter mit diesem Hauptteil von der Waffe. Ist ebenfalls das gleiche Material. Das wird wahrscheinlich, wie du gesagt hast, das Aluminium-Druckguss sein, wo diese Türme drin sind. Hier oben drauf diese Abdeckung für diese RMR-Montage oder Adapterplatte, die da alternativ draufgeschraubt werden kann. Die ist aus Kunststoff und das ist eigentlich das einzige Kunststoffteil an dem ganzen Teil, bis auf die Griffschalen halt. Ja, das Griffstück, genau. Sollen wir das mit der, oder magst du es gleich zeigen mit der Platte? Weil du hast ja die letzten Wochen mal 3D gedruckt, um das mal zu zeigen hier oben. Können wir gern machen. Hier könnt ihr es jetzt sehen, wir haben jetzt diese beiden oberen Schrauben einfach rausgemacht, sind ganz normale M3-Schrauben, Senkkopf braucht dann 2 mm Inbus und dann, wie gesagt, dann könnt ihr diese ganze Kunststoffabdeckung hier oben ganz einfach einmal abnehmen. So, wie gesagt, nur Plastik und hat eigentlich keine weitere Funktion. Und jetzt kommen wir eben nochmal auf den Punkt, wie vorhin schon bei den technischen Daten angesprochen. Crytek hält es leider nicht für nötig, hier jetzt die passenden Gewinde für zum Beispiel ein RMR irgendwie direkt zu integrieren. Bedeutet, wie geil wäre das dann gewesen, wenn man jetzt hier direkt Footprint RMR hätte, da sehr viele RMR-Klone im Umlauf sind aus China, bekommt man für ein paar Euro hinterhergeworfen und dann hätte man einfach das Leuchtpunktvisier direkt hier schön rein versenken können. Schön tief. Schön tief, genau. Und genau das ist nicht möglich. Bedeutet, diese beiden Gewinde, was jetzt offen liegen, die sind letztendlich auch nur dafür da, dass ihr eine weitere Adapterplatte für 40 Euro wieder oben drauf schrauben könnt und dann halt wieder noch höher baut. Also die Lösung finde ich leider nicht gut. Axel, du sagst 40 Euro ist auch ein bisschen heftig für ein bisschen Alu, ne? Ja, das war mir dann doch auch ein bisschen zu viel. Und dann habe ich mich da ein Wochenende hingesetzt und habe mir überlegt, hier, das geht doch bestimmt auch 3D gedruckt. Und habe da eine Lösung gefunden, die relativ gut funktioniert und auch für mehrere Footprints dann geeignet ist. Da sind dann 2 Muttern drin, die sich bewegen lassen.
Genau, also man kann also diese beiden Muttern quasi in der Breite übers Langloch einstellen und dementsprechend das Ding auch die Adapterplatte kompatibel zu unterschiedlichen RMRs eigentlich. Oder halt, weil ihr wisst ja selber, RMR aus China kann von 17,5 bis 19 mm eigentlich alles haben von der Breite her. Genau, und dann schraubt man die einfach da oben drauf. Wir können es ja mal mit einer Schraube mal kurz fixieren, weil ich finde die Lösung vom Axel echt nicht schlecht. Und wenn ihr einen 3D-Drucker habt oder einen Kumpel habt mit einem 3D-Drucker, dann ist es halt deutlich günstigere und saubere Lösung. Also die 40 € für ein bisschen Alu kann man sich definitiv sparen. Vor allem, was ich mir jetzt halt auch denke, du bist sogar, glaube ich, sogar flacher wie die Originalmontageplatte, gell? Ich weiß gar nicht, wie stark die ist. Die ist so, also was ich gesehen habe, die ist bündig hier oben. Die müsste also noch mal einen Millimeter stärker sein. Du hast aber halt dennoch nur, sage ich jetzt mal, in Anführungsstrichen, 2,5 bis 3 mm Aluminiumgewinde. Und bei dir hat man halt die Stahlmuttern sozusagen drin, die vermutlich sogar haltbarer sind wie dann das Alugwind, wenn ein bisschen Last drauf kommt. Oder wenn man mal dagegen donkt oder sowas. Ja, das ist halt trotzdem nur 3D gedruckt. Also wenn man die Schrauben dann zu arg anzieht, dann zieht es die Mutter ein bisschen ins Kunststoff rein. Aber für diesen Anwendungsfall passt das. Da kommt ja keine Last drauf. Richtig, du hast ja keinen Rückstoß wie bei einer normalen, sondern es bewegt sich ja nur hier hinten der Verschluss und hier vorne nicht. Genau. Also wie gesagt, das finde ich eine super Lösung. Magst du das? Lädst du die Platte hoch? Auf Patreon. Patreon und dann auf Kults oder sowas. Also wie gesagt, wenn ihr auf Patreon seid, schaut mal unten unter dem Video. Discord oder so, dann könnt ihr euch die selber 3D drucken. Wie gesagt, die 40 € könnt ihr euch definitiv einmal sparen. Dann geht es weiter hier mit diesem Demontagehebel. Der ist aus Stahl, genauso wie die Führungsstangen hier drin. Echt Soll ich mal drehen? konstruktiv. Ne, dreh es mal so nach oben, dann sieht man es. Genau, das sind zwei Stahlstangen. Zwei Stahlstangen, die hier über diesen Hebel gehalten werden. Kommt nachher in der Demontage nochmal. Verarbeitungsqualität auch hier hinten top, also meiner Meinung nach einwandfrei. Ja, schön griffige Riffelung hier hinten. Ein Fake-Pin ist hier drin, also den bei der Demontage nicht draufkloppen. Wo denn? Hier. Ach ja. Da und da, das auf beiden Seiten. Hinten finde ich auch geil, eine verstellbare Kimme, hat auch nicht jedes Modell. Und quasi in der Seite einstellbar über, wie stelle ich das ein, da oben, ne? Oben diese Madenschraube lösen und dann mal so, also hier oben eine kleine Madenschraube drin oder Gewindestift drin, dann könnt ihr die Kimme in der Seite verschieben. Ist bei sehr wenigen Backups überhaupt möglich, ne? Eigentlich ist die immer fix. Ja, finde ich gut. Ja. Okay, das Griffstück dann aus Polyamid, faserverstärkt und mit allen Markings. Also hier überall Silencer Co, Maxim 9. Die sind auch schön eingearbeitet, gerade hier. Eingelassen, genau, also hier auch, in der Form drin. Hier auch geprägt. Wenn du das mal so rumdrehst, dann kann man es vielleicht schön sehen im Video. Hier sehr, sehr filigran und sehr fein die Prägung drin. Also das ist qualitativ. Wartet mal, ich drehe es euch noch so ein bisschen ins Licht. Also qualitativ kann man da echt absolut nicht meckern. Das Ding ist astrein verarbeitet. Die Beschichtung geht an 2, 3 Stellen ein kleines bisschen ab. Aber ich denke, da kann man drüber hinwegsehen. Oder was meinst du? Als Sammler bestimmt, als Spieler wird es einen irgendwann vielleicht annerven, aber ja. Du meinst, man kann's vergleichen mit einer alten VFC Glock Gen 4. Oh, die war aber gescheit kratzanfällig. Ja, das siehst du auch schon vorne an den Kanten hier. Also vom Holstern mit diesem Hartschalenholster wird es bestimmt noch schlimmer werden. Okay. Ich hatte es jetzt nur in so einem Klickholster. Das kannst du vielleicht, siehst du, da können wir vielleicht gleich einen schönen Übergang machen, wenn wir es gerade schon sind. Holster hast du dir auch notiert gehabt, ne? Genau. Also da hat das CTM, dieses Generation 2 für die AAP und Glock, das hat funktioniert. Da hat sie drin gehalten. Zwar nicht optimal, weil dieser Abzugsbügel relativ groß ist, aber es hält. Also rennen kannst du damit? Rennen kannst du damit, also rausgefallen ist sie nicht. Okay, weißt du was, gibt es für die Maxim 9 auch spezielle Holster dann? Es gibt ein spezielles Holster, das ist dann komplett für die komplette vordere Front, hat hier oben dann diesen Ausschnitt drin, ist ein Hartschalenholster, aber wirklich speziell nur für diese. Nur für die Maxim kriegt man bei uns? Die gibt's gibt's normalerweise als Zubehör in den ganzen Shops schon. Ah ja, okay. Aber was das kostet, weiß ich jetzt nicht. Das heißt das Einzige, was ich nicht kontrolliert habe. Bestimmt 90 €. Minimum. Nee. Ich glaube 40 oder maximal 50. Aber ihr seht auch hier natürlich spezielle Form, spezielles Holster eigentlich schon fast nötig.
Okay, dann, was mir auch gut gefällt oder wo ich zuerst davon ausgegangen habe, was sehr geil ist, natürlich beidseitiger Verschlussfang, links wie auch rechts. Wir können es ja auch gerne mal in die Richtung drehen. Hier also Verschlussfang schön groß. Aus Stahl, genau, diese ganze- richtig, komplett aus Stahl. Und halt nicht wie bei einer Glock irgendwie so relativ klein von der Fläche her, sondern der ist halt deutlich länger und gröber einfach. Bedeutet, man kommt einfach, Handschuhen. ja, selbst mit Handschuhen einfach batsch hin und zack, fertig. Da vielleicht ein Fun-Fact aus der Real Steel. Das Ding wird saumäßig heiß. Wenn da viel mit geschossen wird, der Schalldämpfer vorne, der saugt die Hitze auf. Und da schießen das alle nur mit Handschuhen eigentlich. Okay, okay. Gut zu wissen. Vielleicht auch deswegen hier der große Ausschnitt. Das kann sein. Ich dachte, das ist ein Winterabzug. Okay, machen wir weiter. Wie gesagt, beidseitig. Und dann aber der Punkt, wo mich der Axel darum gebeten hat, das soll ich mir nochmal anschauen. Der Magazinhalter ist leider nicht umdrehbar. Bedeutet ja, ihr könnt den Verschlussfang beidseitig nutzen, aber es ist euch leider aufgrund der Form nicht möglich, den Magazinhalter zu drehen, obwohl eigentlich es Magazin 2 Cuts für die Befestigung hat. Das finde ich ein bisschen schade. Weißt du, ob das bei dem Originalvorbild geht? Das weiß ich leider nicht. Ne? Okay, also auf hier. So die Infos habe ich jetzt. Okay, aber auf jeden Fall hier, wie gesagt, ich habe es für euch probiert, keine Chance. Ihr könnt das leider nicht umdrehen. Dieser typische Glock-Ausschnitt hier. Obwohl es bei vielen Glocks geht. Also zum Beispiel bei einer Army, glaube ich, geht es ja. Da kannst du einfach umdrehen, das Ding. Die haben dann auf der Gegenseite diesen Ausschnitt auf. Genau, der ist exakt identisch, also der gespiegelt sozusagen. Also da funktioniert es. Jetzt hier bei der Maxim 9 funktioniert es halt leider nicht. Gut, die Aussparung vom Abzugsbügel hast du gerade schon angesprochen. Übelst viel Platz. Ja. Bedeutet auch mit dicken Wurstfingern und 3 Handschuhen an bei minus 60 Grad möglich, das Ganze zu triggern. Ja. Sehr, sehr viel Platz vorhanden. Und was wir ja auf die EWA uns schon angeschaut haben, das gesamte Griffstück, schauen wir uns auch später noch mal im demontierten Zustand an, denn das finde ich von der Qualität ebenfalls hervorragend. Also das ist unheimlich schönes Gussteil, haben sie toll gefertigt. Auch hier vorne, wenn ihr mal hierher schaut, ihr seht, das ist nahtlos, ne? Also der Kunststoff geht quasi ins Aluminium ohne irgendwas über. Ihr habt ja keinen Versatz drin, kein Spiel, nix, liegt komplett auf beiden Seiten plan an. Also das haben sie einfach super umgesetzt. Auch im inneren Bereich die Qualität von dem Griffstück einfach nur hervorragend und natürlich auch von dieser Riffelung. Und das ist ja das ist der Morsecode. Der Morsecode, genau. Das Fight the Noise heißt das. Fight the Noise. Fight the Noise, okay. Also hier ist sehr, sehr schön mit diesem Morsecode aufgebracht. Kleiner Fun-Fact. Aber wie gesagt, von der Haptik allgemein, obwohl jetzt, wie soll ich sagen, ich habe es ja am Anfang bei den technischen Daten gerade ein bisschen verglichen mit einer Desert Eagle. Wenn man sie aber greift, dann wiederum hat man eigentlich eine Art Glock in der Hand. Ja, also ihr seht es richtig, vom Griff her, von der Haptik, vom Handling, ist es eigentlich wie eine Glock. Also ihr seht auch mit meinen kleinen Händen, die liegt echt traumhaft und wunderschön in der Hand drin. Nur eben dann im oberen Bereich halt so fett und so wulstig. Wie gesagt, ansonsten vom Griffstück wirklich astrein. Ja, auch ganz normale Glock-Magazine. Ja, richtig. Was halt anders ist, ist hier hinten diese leichte Rundung. Und das macht schon viel aus, finde ich. Also es liegt wirklich gut in der Hand. Richtig, aber ich finde auch hier vorne für die Finger, die Radien, finde ich ja auch noch ein bisschen ausgeprägter und schöner wie bei einer Glock. Ja. Finde ich zumindest. Aber wie gesagt, das kann auch ein bisschen an der Riffelung da liegen oder so. Aber wie gesagt, Haptik, Verarbeitung, wirklich klasse, können wir gar nicht schimpfen. So, dann würde ich sagen, lass uns doch mal noch ein bisschen im Detail über den Abzug sprechen. Ja. Zum Abzug lässt sich vielleicht sagen, okay, es ist ein Glock-Style. Der hat in der Mitte wieder diese Sicherung, diese typische, die dann rauskommt. Zum Abzugsgewicht, also ja, er geht schwer. Definitiv, das sind irgendwas um die 2 Kilo, schätze ich mal. Ja. Aber selbst, er geht knackig. Der Rückstellweg ist relativ lang, weil man eben so stark drücken muss, um ihn auszulösen. Aber ein leichtes Kratzen ist vorhanden, aber ich finde ihn top. Also ich habe, wie gesagt, ja nicht so viele Magazine durchgeschossen, aber ich muss schon sagen, da wenn es dir gerade beim Chrono, wo ich den Effizienztest gemacht habe und dann wirklich immer nachladen, wieder durchschießen, nachladen, wieder durchschießen, da ist schon ein bisschen auf den Finger gegangen, wenn man halt keine Scharfwaffe oder so gewöhnt ist. Jetzt geht er leichter, ja. Jetzt schon leichter, das war ganz am Anfang noch ein bisschen härter. Echt? Ja. Okay, also läuft sich ein bisschen ein, habe ich den Eindruck.
Ah, okay. Also gut zu wissen. Abzug anscheinend am Anfang noch härter gewesen. Und wie gesagt, ich schließe mich beim Axel einfach mal an. Der Abzug selbst ist wirklich sehr schön. Lasst mich mal ohne Magazin machen. Der Abzug selber ist schön klar definiert. Auch der Druckpunkt selbst ist sehr weit vorne gehalten. Aber ihr müsst halt wirklich, wie gesagt, 2 Kilo, ihr müsst relativ stark reißen, bis er bricht. Und dadurch zieht ihr natürlich den Abzug immer bis Anschlag hinter. Und dann, wie der Axel gerade schon gesagt hat, wenn wir uns das mal anschauen, vom Rückstellweg, dann habt ihr immer einen Rückstellweg von circa 1 Zentimeter. Und genau bei diesem Rückstellweg, ihr könnt vielleicht ein bisschen gerade erkennen, da hakt er ein bisschen und reibt ein bisschen. Es ist nichts Gravierendes oder sowas. Wie gesagt, er ist definiert. Ihr müsst euch nur ein bisschen daran gewöhnen, dass er halt ein bisschen härter geht und dementsprechend ein bisschen Fingersport nötig ist. So Leute, und jetzt haben wir die Maxim 9 von außen rum schon mal so weit durchgesprochen. Jetzt muss ich leider einen ganz wichtigen Part übernehmen hier und den spreche ich einfach durch. Und leider hat unser Modell, und ich bin mir nicht sicher, ob das nur unser Modell hat oder ob es allgemein ein Problem nur bei der deutschen Variante ist oder allgemein ein Problem ist bei dem Modell. Und zwar leider eigentlich kann man schon fast sagen, ein Sicherheitsproblem. No-Go. Ja, ein absolutes No-Go und leider eine mechanische Fehlfunktion. Jetzt passt auf, jetzt nehmen wir mal an, ihr schießt jetzt ganz normal. Ah, jetzt ist mein Magazin leer, schnell nachladen. Habt ihr es gemerkt? Bedeutet, passt auf, ich demonstriere es euch nochmal. Wenn das Magazin jetzt leer ist und ihr drückt in diesem Zustand aus Versehen nochmal den Abzug, dann ladet ihr nach und löst den Verschlussfang. Dann löst sich sofort umgehend ein 2 bis 3 Round Burst. Und das darf eigentlich nicht sein. Bedeutet, ihr müsst ja darauf angewiesen sein, dass wenn ihr jetzt nachladet irgendwie, dass die Pistole in einer sicheren Richtung ist. Nehmt mal an, ihr fuchtelt mit dem Ding irgendwie rum, legt das Magazin ein und löst den Verschlussfang. Dann werden auf einmal automatisch 2 bis 3 Schüsse abgefeuert. Und das darf nicht sein. Ich habe mir das Ganze mal angeschaut und wir sind uns auch unschlüssig, ob es eventuell an dem deaktivierten Full-Auto-Switch liegt. Ja. Denn im Regelfall bei einer Backup ist es der Fall, wenn der Schlitten oder der Verschluss hinten ist und ihr drückt in diesem Zustand den Abzug, dann wird im Regelfall die Abzugstange gehalten. Bedeutet, die darf eigentlich nicht vom Sear oder vom Hammer aushaken. Und genau das ist aber der Fall. Bedeutet, wenn ihr jetzt in diesem Zustand abdrückt, habt das Klicken gehört, dann ist jetzt der Hammer frei. Und genau das darf nicht sein. Denn genau dann kommt es zu diesem gravierenden Problem. Und auch das müssen wir natürlich leider im Fazit definitiv aufnehmen. So, ich möchte aber gar nicht so kritisch sein. Wie gesagt, ein absolutes No-Go eigentlich. Ich würde aber dennoch sagen, wenn ihr schon eine Maxim 9 zu Hause habt, kontrolliert es bitte mal nach und schreibt es unten in die Kommentare rein, ob das bei euch auch der Fall ist. Sollte das nicht der Fall sein, werde ich definitiv in der Videobeschreibung weitere Informationen dazu ergänzen. Thema Magazinkompatibilität. Originalmagazin aus Alu-Druckguss, mega leicht, 120 Gramm, Füllventil hier hinten dran, wie bei einigen anderen VFCs, also VFC FNX 45 hat es auch dahinter dran. Finde ich ganz cool, dass man die Bodenplatte immer wegmachen muss. Aber als Ersatz 66 bis 70 Euro. Ja, mit der stolzer Preis für ein Magazin. Was ich noch ganz kurz ansprechen will, das Gewicht ist geil mit 120 Gramm. Es ist mega leicht. Aber wenn man das Ganze mal in eine Glock 45 reinsteckt, dann meint man gerade, man hat eine Spielzeugpistole oder man hat irgendwie eine Plastikpistole in der Hand. Ja, das wiegt halt echt gar nichts dann. Ja. Gut, für die Ausgewogenheit von der Maxim 9 ist es jetzt nicht förderlich, weil leichtes Magazin, schwere Front. Ja. Dann hebst du mal nochmal kurz ins Bild rein, genau. Das bleibt frontlastig. Genau, hätten sie also quasi das Magazin noch ein bisschen schwerer gemacht, aus Zink wie alle anderen. Jetzt ist es ein bisschen ausgeglichen, aber... Ja, dann hätten wir hinten mehr Gewicht gehabt und dann wäre das Ding halt über ein Kilo kommen. Ne? Ja, also so haben wir ja 944 Gramm mit dem Magazin. Ich denke, mit dem Aluguss oder mit dem Gussmagazin aus Zink wären wir locker über ein Kilo. So, funktioniert natürlich einwandfrei. Ein bisschen Spiel ist vorhanden. Aber ja, es tropft von alleine. Passt. Rauchsch, ja. Genau. Dann
wie Crytek schon bestätigt, VFC-Glock-Magazine passen. Und meiner Meinung nach sogar besser wie das Originale. Ja, auch was mir auch aufgefallen ist, das ist übrigens mein Magazin von der VFC Glock 45. Das ist ein Zinkmagazin, wie gesagt, relativ schwer, aber ihr seht, Bodenplatte, Glock. Passt wunderbar. Was mir aber auch aufgefallen ist oder was ich wahrnehmen konnte, ich finde, das Ding kickt noch ein bisschen stärker mit dem VFC-Magazin. Also Da ist eine andere Feder drin im Ablassventil. Ja, vermutlich lässt das VFC-Magazin einfach ein kleines bisschen mehr Gas pro Schuss raus. Ja. Wie gesagt, der Kick ist ein bisschen satter, finde ich, vom System her, im Vergleich zum Originalmagazin. Vom Router her? Rotor ist abgerundet, ganz normal wie bei VFC. Bei beiden abgerundet, aber beim VFC ist er nicht ganz so weit draußen. Ja, ist ja Starkarms, glaube ich, ne? Die VFCs basieren ja, glaube ich, auf der Starkarms, soweit ich weiß. Nicht auf TM. Genau, also wie gesagt, VFC, wichtig zu wissen, VFC-Magazine sind die einzigsten Glock-Magazine, die wirklich passen. Denn, warum? Der Hauptgrund, bei WE zum Beispiel oder bei Army Armament, wie dieses hier, da ist hinten so ein kleiner Führungsnupsi dran. Und der hängt dann hier. Also, weiter wie so. Geil. Geht's nicht rein. Und ich weiß nicht, warum man da diese Aussparung im Griff, ja, wahrscheinlich wollen sie einfach mehr verkaufen. Nee, aber diese Aussparung ist da, aber nur nicht bis ganz unten. Also, zeig mal. Ja, tatsächlich, die ist ja da drin vorhanden. Ja. Stimmt, vielleicht, warte mal, vielleicht kann man das sogar erkennen. Ich drehe es ja euch mal so, vielleicht, nee, so könnt ihr es nicht sehen. Ihr könnt das nicht sehen. Wenn ihr hier reinschaut, hier innen drin ist die Aussparung, aber unten ist die Kante komplett zu. Und genau hier bleibt eben dann das Magazin dran hängen. Ja. Okay. Und deshalb konnte ich jetzt auch nicht testen, ob da andere Router oder andere Magazinlippen passen. Ich habe es bei einem abgeschliffen, bei einem von meinen Army Armament Magazinen. Okay, von der AAP. Das ist Action Army. Ja, die AAP 01, oder? Oder von wo hast du es abgeschliffen? Bei einem Army Armament. Ach so, von dem Army Etzer. Ja. Sorry, ich habe es mit der AAP gerade verwechselt. Kann auch bei dem gewesen sein, keine Ahnung. Auf jeden Fall hat es dann innen am Hop-Up ist es dann gescheitert. Und zwar ist dann hier, da sieht dieser Magazinlippe sieht da anders aus von der Kontur her. VFC und Crytek haben hier eine viel größere Phase dran. Und das stößt dann hier unten an die Hop-Up-Unit an. Ja. Okay, also quasi, warte mal, wir können es ja mal, das ist das Originalmagazin, das ist sehr leicht. Vielleicht, wenn wir mal das WE-Magazin nebenhin halten, weil die sind ja identisch, dann kann man es vielleicht so recht schön erkennen. Der Axel meinte jetzt eben hier oben, die Lippe, oder die Lippe hat hier eben eine stärkere Phase drin. Bei WE könnt ihr sehen, da ist sie eher gerade nach oben gehend und dann stoßt ihr hier an die Hop-Up-Kammer an. Man müsste also hier vorne Material abtragen. Aber wie wir vorhin auch schon drüber diskutiert hatten, ne, ob das Ganze rumfeilen und rumbasteln. Irgendwie kriegt man es bestimmt zum Laufen. Ja, aber ob das halt Sinn macht, ne, das ist die andere Frage. Also, wie gesagt, wenn ihr keine neuen Magazine kaufen wollt und ihr habt jetzt schon eine Glock von VFC zu Hause, eine 45, eine 19X oder eine 17 Gen 5 oder whatever, dann könnt ihr die ganz normalen Glock-Magazine weiterverwenden. Die funktionieren meiner Meinung nach sogar besser in der Maxim 9 wie das Originalmagazin, sind aber natürlich deutlich schwerer, denn Druckguss, Zinkdruckguss und hier eben Aluminiumdruckguss bei der Maxim 9 oder bei Crytek. Gaseffizienz haben wir ja vorhin schon durchgesprochen gehabt, das ist vollkommen in Ordnung für die Glock-Magazine und für das System. Was noch aufgefallen ist, dieses leichte Magazin wird extrem kalt, wenn man da komplett durchballert. Richtig, genau. Also es wird schneller kühl wie ein Zinkgussmagazin. Aber heizt sich dann auch wieder schneller auf. Richtig, also ich konnte jetzt aber auch keinen Nachteil oder der Cooldown ist jetzt nicht dadurch schneller eingetreten oder sie hat jetzt nicht angefangen zu spritzen vom System, obwohl das Magazin recht kalt geworden ist. Aber mir ist eben auch beim Kältetest aufgefallen, wirklich durchgebuttert, was ging. Magazin eiskalt gewesen. Das hat keine 5 Minuten gedauert oder so, dann war das Ding schon wieder fast auf Raumtemperatur. Ja. Oder 10 Minuten. Also es wird deutlich schneller wieder warm, das Aluminium, wie jetzt zum Beispiel ein Zinkgussmagazin. Ja. Das würde ich sogar heute als positiv ansprechen. Je nachdem, also wenn man es ja als Main spielt und viele Magazine braucht, sind die Alu bestimmt okay, wenn man es sich leisten kann. Ja, richtig. Wie gesagt, 70 € ist natürlich eine Ansage. Ja.
Lass uns weitermachen mit dem Thema Hop-Up. Wir haben das meiste vorhin schon angesprochen, gerade Thema Feder. Wie gesagt, werdet ihr das später nochmal im Detail erkennen. Axel, zeig mal ganz kurz, wie das zum Einstellen geht, weil das geht eigentlich im Vergleich zu anderen Backups relativ cool, finde ich eigentlich. Genau, das ist einfach nur an der Seite ein Loch mit einem In-Sechskant, den man da erreichen kann. Und das Ganze funktioniert jetzt über Klicks. Ja. Also vorher ging's leider nicht mit Klicks, sondern lief komplett loose und frei. Jetzt nach dem Fix mit der Feder funktioniert es eben über Klicks. Wie gesagt, später mehr dazu. Ich finde aber persönlich nochmal hervorzuheben, das mit dem Inbus. Kleiner Nachteil natürlich, du musst einen Inbus dabei haben. Aber wiederum schöner, wie mit dem Fingernagel immer an diesen kleinen Plastikgerätchen da rumzudrehen, finde ich. Also ich finde, es geht sogar mit dem Inbus deutlich feiner und präziser zum Einstellen, wie Standard bei Standardsystemen. Warum da kein TDC gemacht wurde? Ja, bin ich bei den Internals auch darauf eingegangen. Könnte man natürlich hier oben vermutlich umsetzen. Nur es ist relativ wenig Fleisch auf dem Patronenlager vorhanden, um hier ein Gewinde reinzuschneiden oder sowas. Aber da wird es bestimmt irgendwie mal noch ein Auto irgendwann geben. Vielleicht mit dem TDC oder sowas. Aber wie gesagt, Hop-Up einstellen funktioniert an sich wirklich cool. Und wie vorhin auch schon angesprochen, es ist letztendlich ein VFC-Bucking drin. Oder gehe ich davon aus, es sieht 1:1 identisch aus. Und dementsprechend sind auch die Hop-Up-Ergebnisse auch mit 0,3 Gramm wirklich spitze. Heißt aber auch nicht, dass ihr jetzt angewiesen seid, unbedingt schwere BBs zu verwenden, sondern ihr könnt auch ganz normal 0,25 reinstopfen. Und es funktioniert letztendlich genauso. Gut Leute, bevor es gleich weitergeht mit der Demontage mit den Internals, lasst uns ein kleines bisschen über das System selbst sprechen. Bedeutet, wir haben ein Magazin vorbereitet, circa, keine Ahnung, es könnte sogar voll sein, circa 22 Schuss ungefähr drin und einmal das Red Gas von Noob Roll. Axel, du haust einfach mal ein paar Schuss raus und wir achten mal ein bisschen auf den Verschluss bzw. auf das System. Okay, es hat am Anfang ein bisschen paar Gaswolken gegeben, das Magazin war komplett randvoll gefüllt. Ja. Das hat man eigentlich bei vielen Backups, wenn man ein bisschen überfüllt oder sowas. Hat aber gut performt. Doch. Ist mir auch beim Testen aufgefallen, auch wo ich gekront habe, so ist es niemals zu irgendeinem Problem gekommen, das irgendwie verklemmt ist oder ein Missfeed gegeben hat oder irgendwas. Lief eigentlich immer wunderbar. Und was man vorhin vielleicht im Krone auch gesehen hat, auch wenn es mal ein bisschen kühler ist, läuft das Ding hervorragend. Also rein von der Performance oder vom System würde ich gar nichts kritisieren. Nö. Ganz im Gegenteil, läuft einwandfrei, so wie man sich das wünscht. Magst du noch irgendwas ergänzen? Nee, passt eigentlich. Okay. Also von meiner Seite her läuft es auch. Dann machen wir weiter mit der Demontage. Lasst uns nun weitermachen mit der Demontage von dieser Maxim 9, zum Beispiel für eine Wartung, wenn ihr irgendwie reinigen möchtet oder nachfetten möchtet. Da denkt ihr euch natürlich aufgrund des Field Strippings, ist das Ganze relativ benutzerfreundlich. Ja, wenn ihr nur irgendwie Hammergruppe oder Abzugsgruppe hinten schmieren wollt, da muss man sagen, geht es super. Wenn ihr aber wirklich mal ans Hop-Up ran wollt, da gehen andere Systeme deutlich benutzerfreundlicher, muss man sagen. Denn hier ist auch alles ja nicht irgendwie gesteckt oder, wie soll ich sagen, nicht geschraubt, wo einfach Schraube raus ist, sondern ist alles mit mehreren Pins miteinander verbunden. Bedeutet, ihr müsst hier sehr, sehr oft den Hammer hernehmen und einen Stifttreiber und einfach diverse Pins einfach rausklopfen, um das Ding auseinander zu bekommen. Und dadurch ergibt sich gerade hier beim Hauptpin, der eben Griffstück und ich nenne jetzt einfach mal das ganze Schalldämpfer zum Beispiel miteinander verbindet. Da lässt sich halt nicht vermeiden, dass wenn ihr da ein paar Mal drauf klopft, dass das Ding halt einfach platt wird und dementsprechend relativ bescheiden aussieht. Also wer ein bisschen Sammler ist, ja, dem blutet hier vermutlich das Herz. Im Spieler wird es wahrscheinlich wurscht sein. So, also machen wir das Ganze mal. Ich werde es auch im Schnellverfahren machen und dementsprechend auch unkommentiert lassen. Solltet ihr weitere Fragen haben oder irgendwas nicht sehen in den Videoaufnahmen, gerne Kommentarfeld verwenden.
Somit haben wir die Maxim 9 einmal auseinandergekloppt und jetzt lasst uns im Detail noch die einzelnen Komponenten und Bauteile in Ruhe durchsprechen. Beginnen wir hier zunächst mal beim Griffstück. Haben wir vorhin schon bei der Verarbeitungsqualität von außen uns angeschaut. Hier schon angesprochen, wirklich toll gemacht von der Qualität vom Spritzguss her, von der Form. Wirklich hervorragend, Spritzgussnähte klasse. Und auch im demontierten Zustand, wenn wir uns das Ganze mal von innen anschauen und auch die Passgenauigkeit natürlich zur gesamten Abzugsgruppe hier hinten drin. Ebenfalls Passgenauigkeit dann vom Übergang zu diesem Fake-Schalldämpfer oder zum Frontset. Das passt einfach hervorragend. Also hier wirklich nicht mal ein Zehntel Luft irgendwo drin. Qualitativ wirklich hervorragend, auch im inneren Bereich. Wie gesagt, toll einfach vom Spritzgussverfahren umgesetzt. Qualitativ unheimlich hochwertig. Und natürlich auch vom Material her, wie gesagt, PA mit Glasfaseranteil, einfach nur spitze. Apropos Spitze, hier vorne ist es jetzt natürlich ein bisschen spitzig und auch sehr dünnwandig, hat einen aber natürlich nicht zu interessieren, denn das Ganze liegt natürlich nahtlos hier vorne letztendlich an. Und dann habt ihr hier das Ganze eben komplett bündig, wie ihr hier sehen könnt. Also hier kein Spalt oder sowas vorhanden. Also qualitativ wirklich klasse. Wenn wir jetzt schon diesen Übergang in der Hand haben oder diesen Aufbau, Schalldämpfer oder Frontset, whatever, je nachdem wie ihr das nennen wollt, lasst uns auch hier noch ganz kurz drüber sprechen. Wie vorhin schon angesprochen, die Bauteile sind natürlich alle aus Zinkguss gefertigt. Bedeutet hier einfach so ein relativ stark hohles Bauteil, komplett hohl innen drin, ebenfalls, wie gesagt, hier der Adapter oder halt die Erweiterung dann dafür ebenfalls, so rum gehört es übrigens, so rum gehört es drauf, auch komplett hohl natürlich innen drin, nur Zinkguss. Worauf ich hier nicht hinaus möchte, wenn ihr mal in den inneren Bereich reinschaut, wenn ich irgendwie ansatzweise Licht reinbekommen kann. So, hier könnt ihr es vielleicht ein bisschen erkennen. Wenn ihr mal am Boden unten schaut, da sind zwei so Türme zu sehen, auch nur aus Aluminiumguss mit zwei Gewinde drin. Und genau hier laufen diese beiden Gewindestangen rein. Bedeutet, ihr schraubt dann später einfach nur diese Gewindestangen hier hinten in das Gewinde wieder rein und spannt sozusagen über diese beiden Muttern das ganze Frontset oder diesen ganzen Schalldämpfer, spannt ihr alles zusammen. Hier ein bisschen aufpassen. Wie gesagt, es ist wirklich nur Aluguss und wenn ihr euch diese Türme da hinten anschaut, die wirken jetzt auch nicht unbedingt sonderlich dickwandig. Bedeutet, wenn das Ding mal irgendwie blöd runterfällt oder ihr gerade am Demontieren seid und ihr habt die Gewindestange noch drin und das fällt da drauf, dann kann es ganz schnell passieren, dass ihr hinten diese Türme innen drin vermutlich abbrechen. Wie gesagt, die hätte man vielleicht noch ein kleines bisschen dicker konstruieren können. Was ihr dann hier seht, ist euer Outer letztendlich mit dem Gewinde vorne drauf. Dieser ist komplett aus Stahl gefertigt und wird im hinteren Bereich mit einer Art Barrel Nut gesichert, welche aus Aluminium ist. Dafür benötigt ihr aber ein spezielles Tool, um diese Barrel Nut hier hinten drin lösen zu können. Das kennt ihr auch vom G36 oder von solchen Barrel Nuts mit dem URX-System. Also hier bräuchte ihr dann ein spezielles Tool, hat aber nicht wirklich zu interessieren, denn wann müsst ihr denn diesen Stahlouter mal losmachen? Also könnt ihr eigentlich drin lassen. Und hier oben natürlich noch diese Klemmung letztendlich für das Gestänge oben vom Verschluss bzw. vom Schlitten. RMR-Aufnahme haben wir uns vorhin schon drüber ausgekotzt, brauchen wir nicht weiter ansprechen. Dann lass uns direkt weitermachen mit der gesamten Abzugsgruppe bzw. dem gesamten inneren Housing, nenne es jetzt einfach mal, bedeutet gesamter Abzug, Abzugstange, dann natürlich auch der Schlittenfang oder Verschlussfanghebel und hinten eben die Abzugsgruppe mit dem Sear und mit dem Hammer. Hier zunächst mal sehr erfreulich, was man aber natürlich auch für den aktuellen Preis, was Crytek hier aufruft, erwarten kann. Die gesamte Abzugsgruppe bedeutet der Hammer innen drin, der Sear, die Abzugstange hier seitlich dran, wie auch der Verschlussfanghebel, welcher links und rechts zu verwenden ist komplett aus Stahlguss gefertigt. Wie gesagt, kann man für den Preis erwarten, bekommt man heutzutage aber auch bei deutlich günstigeren Backups. Also hier wäre ich doch sehr stark enttäuscht gewesen, hätten sie hier kein Stahl verwendet. Im Allgemeinen das Gehäuse dann oder dieses Gerippe, wo letztendlich alles dranhängt. Ihr seht hier relativ dünn das Ganze. Hier haben wir eine Zink-Aluminium-Legierung. Also hier so eine Mischung aus Zink und Alu. Dementsprechend nicht zu schwer, nicht zu leicht, als hätten sie nur Alu verwendet.
aber eben hier ja kein Stahl, die innere Aufnahme. Ist aber in Ordnung, ist bei den meisten anderen, oder so gut wie bei jeder Backup, ebenfalls aus Zink, Aluminium bzw. aus einer Legierung gefertigt. Also hier kann man nicht schimpfen und die Passgenauigkeit, wie gerade schon beim Griffstück angesprochen, ist hervorragend. Bedeutet, das gesamte Housing, die Abzugsgruppe hinten, es sitzt einfach hervorragend und passt genau in dem gesamten Griffstück drin. Also hier auch von der Verarbeitungsqualität und von den Toleranzen hervorragend. Auch die, ja gut, ihr seht zunächst mal am Hammer hinten, ich baue es jetzt nicht extra auseinander, aber ist letztendlich hinten im hinteren Bereich eine Glock-Abzugsgruppe, wie man sie kennt. Rotierender Hammer ohne Lager hinten, sondern wie man es von VFC kennt, wird hier letztendlich das Ganze, der Hammer mit so einer kleinen, ich nenne es jetzt einfach mal so einer Druckplatte mit nach hinten genommen oder mit so einer Spitze. Bedeutet, später liegt dann hinten an der Nozzle, liegt dann quasi das Housing hier hinten an und drückt den Hammer über diese kleine Spitze hier mit nach hinten. Bei anderen Herstellern hat man dann teilweise hier eben ein Gleitlager drauf, teilweise auch ein Kugellager. Bei VFC hat man eben diese Spitze oder dieses Dreieck da drauf. Hat weder Vor- noch Nachteile, muss ich sagen. Also es funktioniert letztendlich alles. Dann, wie gesagt, komplett aus Stahl gefertigt. Nur wie vorhin vielleicht schon kurz angesprochen, wenn ihr euch die Abzugstange mal anschaut, das ist quasi dieses Stahlblech, was hier gebogen ist, was hier seitlich dranhängt. Dieses muss hier rüber einen relativ starken Winkel zurücklegen. Bedeutet, ihr seht oder vielleicht könnt ihr sehen, die Abzugstange geht hier unten aus dem Abzug raus, muss dann komplett rüber, dann komplett nach hinten, dann wieder komplett rein. Also, wie soll ich sagen, hat ein bisschen mehr Flexibilität aufgrund der vielen 90-Grad-Kanten. Bei anderen oder bei Standard-Glock-Modellen läuft die aus dem Abzug kurz raus und läuft dann komplett nach hinten. Hier muss die Abzugstange nochmal so eine Art Winkel zurücklegen und dadurch habt ihr auch auf dem Abzug erstens mal ein relativ hohes Abzugsgewicht und der Abzug gibt auch ein bisschen nach. Bedeutet, erstmal federt die Abzugstange ein kleines bisschen, gibt also nach und erst dann kommt der Druckaufbau hier seitlich auf den Sear. Und wie gesagt, sehr, sehr stark gefedert. Ihr habt auch eine relativ straffe Hammer Spring einmal drin. Also etwas stärker wie zum Beispiel im Vergleich zu, keine Ahnung, KJW Glocks oder WE Glocks. Ich würde es mit VFC, würde ich es vielleicht vergleichen von der Hammer Spring her. Also hier relativ straff gefedert. Dementsprechend aber auch das Abzugsgewicht. Wie gesagt, es ist am Anfang wirklich schön angenehm, schön knackig, aber halt fast doppelt so hoch wie jetzt zum Beispiel bei einer VFC Glock, keine Ahnung, Glock 17 oder Glock 45, also nochmal ein bisschen höher. Dadurch, wenn ihr sehr viel triggert und viel schießt, merkt ihr das einfach ein bisschen im Finger. Bedeutet, der Abzug ist auch vom Winkel her relativ gerade, also nicht abgerundet. Und ja, wie soll ich sagen, der Finger wird einfach ein kleines bisschen schneller müde. Als Airsoft-Spieler, wer ein Real Steel schießt oder sowas, der ist natürlich so ein Abzugsgewicht natürlich gewohnt. Airsoft-Spieler, wie gesagt, muss man sich ein bisschen dran gewöhnen. Wenn man da wirklich mal ein Magazin nach dem anderen durchgeht, wird einfach der Finger ein bisschen müde aufgrund des doch etwas stärkeren und höheren Abzugsgewichts. Und wie vorhin vielleicht auch schon angesprochen, auch hat der Abzug ein ganz kleines bisschen so ein Reiben und der Rückstellweg ist auch im Vergleich zu anderen Systemen minimals etwas höher. Also schön knackig, schön hart, aber Abzugsweg länger und eben ein bisschen gewöhnungsbedürftig vom Abzugsverhalten. Aber ansonsten kann man nicht schimpfen. Es ist, wie vorhin auch schon angesprochen, hier schön der Verschlussfang hier aus Stahlguss gefertigt. Auch beidseitig nutzbar, nur eben der Magazinhalter ist nicht ummontierbar. Dann lasst uns gleich weitermachen mit dem Verschlusssystem bzw. Verschlussschlitten in Kombination von Nozzle und Nozzle Housing. So, hier denkt ihr euch vielleicht, wenn ihr eine AAP01 kennt, zum Beispiel von Action Army, wisst ihr ja, dass das System sehr effizient arbeitet aufgrund des sehr leichten Verschlusses bzw. leichten Schlittens. Bedeutet, je leichter das ganze Bauteil ist, je weniger Masse bewegt werden muss, desto effizienter ist eine GBB und desto weniger Cooldown anfällig ist sie. Siehe auch Tokyo Marui mit Kunststoffschlitten, performen einfach sehr, sehr gut, auch wenn es kühler ist. Hier kann jetzt die Maxim 9, obwohl wir keinen
fetten, großen Schlitten drauf haben, der bewegt werden muss, kann die Maxim 9 im Vergleich zu anderen Systemen hier aber nicht punkten. Denn wenn ihr euch mal diesen fetten Verschluss anschaut oder halt Schlitten, wie ihr das nennen möchtet, hier ist sehr dickwandig konstruiert, ist auch aus Aluminiumguss gefertigt, das Ganze wirklich extrem dickwandig, hätte man vielleicht noch irgendwo ein bisschen abspecken können innen drin, um Material zu sparen. Dann habt ihr oben drin diese großen Stahlstangen letztendlich. Das Nozzle Housing ist noch drin, welches aus einer Zink-Aluminium-Legierung ist, und diesen kleinen Stahlblock habt ihr noch drin. Und dadurch kommt der Verschluss auf ein Gesamtgewicht von 170 Gramm und ist dementsprechend genauso schwer wie bei einer stinknormalen High-Cover mit Metallschlitten oder Aluminium-Zinkschlitten. Also hier, wie gesagt, kann das ganze System oder das ganze Modell nicht punkten. Wer jetzt denkt, ja gut, da muss wenig Masse bewegt werden, das ist bei dem Modell nicht der Fall, da einfach auch relativ viel Gewicht hinten drauf ist. Qualität ist hervorragend, läuft sauber, haben wir alles vorhin schon durchgesprochen, auch Zerlegesystem, habt ihr vorhin schon gesehen, wirklich geil umgesetzt, muss man sagen, von Silencer CO bzw. von Crytek auch gut übernommen. Und natürlich hinten die Kimme einmal zum Einstellen, hier oben mit einem kleinen Gewindestift in der Seite. Im inneren Bereich läuft dann einmal das Nozzle Housing. Das habt ihr gerade schon gesehen. Das ist dieses kleine Mini-Nozzle Housing. Auch hier aus einer Zink-Aluminium-Legierung gefertigt, also nicht komplett aus Aluminium, liegt aber von der Passgenauigkeit wirklich hervorragend drin, wird schön fest und sauber arretiert und hat nicht mal 1/10 Luft da drin. Also das ist auch, wie gesagt, wie die ganze Backup eigentlich von der Passgenauigkeit wirklich hervorragend. So, um jetzt die seitliche Abzugstange anzusteuern, hat Crytek hier das hintere Teil nochmal separat gefertigt. Und ihr seht diesen kleinen Nocken hier raus, diese Ansteuerung, diese Rampe. Dieses Bauteil ist eben aus Stahl gefertigt, damit das Ganze eben hier hinten nicht verschleißt, wenn es jedes Mal über die Stahlabzugstange oder über die Triggerbar einmal drüber rutscht und die Abzugstange dementsprechend ansteuert. Kennt ihr vielleicht bei anderen Backups, läuft das Ganze normalerweise im Zink-Housing innen drin, und wenn dann die Rampe innen drin verschlissen ist oder ja, recht stark abgerieben ist, dann kann es zu Problemen kommen, da die Abzugstange nicht mehr vollständig runtergedrückt wird oder im Timing falsch angesteuert wird. Also auch hier von der Haltbarkeit schön umgesetzt, ein bisschen mitgedacht und eben die Kante hier nochmal extra aus Stahl mit eingearbeitet. Also auch das ist, wie gesagt, vollkommen in Ordnung. Weitere Bauteile hier hinten drin fehlen selbstverständlich bei der deutschen Variante. Österreicher, Schweizer, ja, ihr habt da noch ein bisschen mehr da hinten drin. Wir leider nicht. Die Nozzle ist dann sehr flach aufgebaut und sehr klein aufgebaut, wie ihr sehen könnt. Bedeutet im Vergleich zu anderen Backups, wo ihr im Regelfall eine runde Nozzle drin habt, hier eben eine sehr flache und kleine Nozzle hat man normalerweise oder kennt man normalerweise von Systemen mit einer RMR-Montage. Zum Beispiel diese MOS-Schlitten zum Beispiel für die Glock-Modelle, die haben auch so eine Nozzle hier hinten drin, da im oberen Bereich natürlich das RMR Platz finden muss. Jetzt hier bei der Maxim 9 muss natürlich kein RMR hinten drauf, aber sie mussten hier oben drin natürlich eben dieses Gestänge noch unterbekommen. Dementsprechend konnten sie hier mit der Nozzle nicht irgendwie höher oder nicht größer gehen. Dementsprechend die Nozzle sehr flach gewählt. Wie ihr aber vorhin auch schon mitbekommen habt, von der Performance macht das absolut keinen Unterschied. Bedeutet normalerweise, wenn man eine relativ kleine und dünne Nozzle hat, wird ein bisschen weniger Gasdruck aufgebaut in der Nozzle. Der Rückstoß nimmt ein bisschen ab und das System läuft einfach nicht ganz so schnell und knackig wie andere Systeme, die eine größere Nozzle drin haben. Macht sich aber hier in der Maxim 9 nicht wirklich bemerkbar. Wie gesagt, ihr könnt sogar ein relativ schwaches Gas verwenden, ihr könnt ein ProTech verwenden, das Ding läuft einfach wunderbar, ohne irgendwelche Probleme. Und wer ein bisschen mehr Kick haben möchte oder ein kleines bisschen mehr Energie, wie gesagt, das Modell läuft auch hervorragend mit einem Red Gas. Ob ihr da Nimrod nehmt oder Noob Roll nehmt, das ist euch überlassen. Wie gesagt, die Nozzle macht das Ganze auch problemlos mit, wenn ihr mal ein Red Gas reinpackt, denn diese ist auch ebenfalls aus Polyamid-Kunststoff mit Glasfaseranteil gefertigt. Also hier nicht einfach nur aus ABS, sondern ein schöner Polyamid-Kunststoff. Ihr könnt es vielleicht auch sehen hier hinten. Sehr weich vom Material her, habe ich euch aber auch schon häufiger erklärt. Lieber ist das Material von der Nozzle hier hinten ein bisschen weicher und ein kleines bisschen dünner, denn wenn der Gasdruck einfach zu hoch wird, dann kann sich das Material einfach ein kleines bisschen ausdehnen und der Gasdruck dann entsprechend abgebaut werden oder abgeblasen werden.
Wäre das Material zu hart wiederum und es ist zu viel Druck drin, dann kann es passieren, dass die Nozzle irgendwo aufreißt und abplatzt. Je nachdem, was für eine Wandstärke man hier hinten hat. Aber wie gesagt, das ist gut umgesetzt. Nur wo ich mir denke, das hätten sie vielleicht ein bisschen dicker fertigen können. Das ist unten die Ladelippe letztendlich an der Nozzle, welche die Kugel aus dem Magazin entnimmt. Die ist wirklich im Vergleich zu anderen Systemen extrem dünn. Also das ist, wie gesagt, das sind vielleicht so 1,5 mm Kunststofflippe. Da, wenn die BB mal ein kleines bisschen Stärke im Magazin drin klemmt oder sowas oder ihr irgendwelche Dreckpartikel drin habt, dann kann es passieren, dass euch die hier unten irgendwann mal wegbricht. Denn die ist, wie gesagt, die ist wirklich extrem dünn geraten, hier diese Laderampe. Hätten sie vielleicht hier hinten nochmal irgendwie über den Steg ein bisschen massiver produzieren können. Aber wie gesagt, eine Nozzle sollte man eigentlich bei jeder GBB immer mal eine auf Ersatz zu Hause haben, denn es ist einfach ein Teil, was irgendwann mal verschleißt. Das lässt sich halt nicht ändern, ist einfach so. Dementsprechend auch hier, ich möchte nicht kritisch drüber sprechen, das System läuft hervorragend. Ihr seht auch jetzt, bis jetzt noch absolut keine Abnutzungsspuren oder sowas sichtbar, aber zur Sicherheit würde ich dennoch raten, besorgt euch einfach eine Nozzle auf Ersatz. Der Pistonhead ist auch sehr gut umgesetzt. Ihr seht auch hier der Pistonhead mit so einer Pufferfläche, bedeutet hier außen, diese Lippe außenrum wird letztendlich auseinandergedrückt, wenn sich der Gasdruck aufbaut und dichtet dementsprechend hervorragend ab. Auch ist der Pistonhead vom Material her sehr, sehr weich gewählt, was ich sehr gut finde. Denn wenn ihr das Ding einfach mal ein halbes Jahr oder ein Jahr lang spielt, natürlich so ein Pistonhead beziehungsweise so eine Dichtung wird auf Dauer einfach ein bisschen spröde, porös werden, ist einfach so bei Gummi, wenn es eben kalt wird. Dementsprechend finde ich es gut, dass sie hier eben einen sehr weichen Gummi gewählt haben. Das müssten so 40 oder 50 Shore sein, also wirklich richtig, richtig weich. Dadurch kann der aber auch ruhig mal ein bisschen härter werden. Bedeutet auch, wenn er kälter wird, lasst das Ding ein bisschen härter werden und dennoch wird er super abdichten. Da im Vergleich, KJW hat früher auch immer sehr gute Pistonheads gemacht, aber die waren einfach viel zu hart von Haus aus schon. Und wenn die dann auch noch kalt geworden sind, dann haben die Dinge einfach nicht mehr abgedichtet, da es einfach wie Kunststoff dann schon war und sich der Gummi nicht mehr ausdehnen konnte. Also auch hier von der Gummimischung und von der Umsetzung vom Pistonhead wirklich klasse, aber auch hier ganz kurz für Einsteiger, Pistonhead ebenfalls wie Nozzle, Standardverschleißteil bei der GBB, dementsprechend auch hier eventuell mal einen auf Ersatz zu Hause haben, wenn er vielleicht nach 1 bis 2 Jahren mal verschlissen sein sollte. Lasst uns abschließend über das Thema Lauf- und Hop-Up-System sprechen und hier zunächst einmal der allerwichtigste Punkt. Der Axel hat wie gesagt die Backup ca. 2 Wochen bei sich gehabt, hat sich Stichpunkte notiert, hat mir die Backup wiedergebracht und hat gesagt, wenn du schießt, pass mal auf, bei ihm hat sich das Hop-Up ständig verstellt. Dachte ich mir, okay, kontrolliere ich nach. Ich habe ebenfalls einige Magazine rausgeknallt und muss ebenfalls feststellen, das Hop-Up hat sich bei mir ebenfalls verstellt. So, und die Pistole oder die Backup war zu diesem Zeitpunkt nicht einmal offen. So, jetzt wenn ihr aber mal herschaut, dann habt ihr hier seitlich, letztendlich das Hop-Up-Einstellrädchen an der Hop-Up-Kammer dran. So, hier geht ihr von der Seite rein und könnt hier entsprechend das Hop-Up einstellen. Und jetzt könnt ihr schon sehen, das Einstellrädchen läuft komplett loose, also ist absolut null irgendwie gefedert, gedämpft oder läuft über ein O-Ring, sondern das ist total schwammig und dementsprechend hat sich bei uns jedes Mal das Hop-Up verstellt. Auch wenn ihr euch mal das Review anschaut von UA zum Beispiel, auch er hat kritisiert in seinem Review, dass sich das Hop-Up ständig verstellt. So, jetzt muss ich aber feststellen, wenn wir mal die Hop-Up-Kammer umdrehen, dann seht ihr hier auf der Seite ein ganz kleines Löchchen. In diesem kleinen Löchchen ist ein Pin drin, aber keine Feder. Bedeutet, ich bin jetzt mal in meine Federnkiste hergegangen und habe hier so eine kleine Feder gefunden. Wenn man diese Feder hier auf den Pin hinten drauf steckt oder in das Loch reinsteckt und dann das Ganze wieder installiert, dann wird das Hop-Up über Klicks einstellbar. Aber relativ unsauber. Lasst mich das kurz demonstrieren. Jetzt müsst ihr natürlich aufpassen und ich gehe davon aus, dass diese Feder von Crytek komplett weggelassen wurde, da sie zum Installieren ziemlich bescheiden ist. Bedeutet, ihr müsst jetzt hergehen, müsst dann später Hop-Up-Kammer und Lauf hier seitlich reinstecken. Und jetzt müsst ihr halt wirklich aufpassen, dass ihr die kleine Feder so weit wie möglich
nach innen reinstopft letztendlich in das Loch und dann reinschiebt. Und dadurch kratzt aber natürlich die Feder an der Wandung außen. Ist nicht sonderlich schön, keine Frage. Innen drin kratzt auch das ganze Material weg. Aber wenn wir jetzt mal gegenkontrollieren mit installierter Feder und mit dem Bit, dann können wir jetzt da das Hop-Up eben über Klicks einstellen. Aber wie gesagt, auch das ist sehr undefiniert. Also ihr habt kein sauberes Klicken, sondern ihr nehmt jetzt einfach so ein kleines bisschen Widerstand wahr. Und auch sind die Klicks relativ weit auseinander. Also wie Crytek sich das hier gedacht hat, keine Ahnung, hätten sie einfach unter das Einstellrädchen ein O-Ring drunter gemacht, wäre es einfach gescheiter gewesen. Also wie gesagt, auch mit der installierten Feder nicht sonderlich viel Spannung drauf und die Klicks auch sehr weit auseinander und nicht wirklich sauber definiert. Also weiterhin auch mit Feder kleines bisschen schwammig. Vielleicht findet ihr ja bei euch bei den Ersatzteilen oder wo auch immer, vielleicht findet ihr hier eine etwas, so wartet mal, ich muss auf die Feder aufpassen. So hier, vielleicht findet ihr so eine kleine Mini-Feder bei euch, die nochmal ein kleines bisschen stärker ist oder ein kleines bisschen länger ist. Dann könnt ihr gerne mal diese installieren und probieren, ob dadurch das Hop-Up etwas besser wird. Denn wie gesagt, out of the box hat sich's leider verstellt und selbst wenn ihr eine Feder installiert, die bei uns definitiv nicht vorhanden war, auch dann ist es zum Einstellen, naja, wie gesagt, leider die Klicks sehr stark auseinander. Wir können uns das Ganze mal im offenen Zustand nochmal anschauen. Hop-Up-Kammer ist übrigens nichts Besonderes, ne? Ganz normale Zink-Hop-Up-Kammer, zweiteilige Qualität ist in Ordnung. Wie gesagt, Passgenauigkeit wie überall bei allen Bauteilen an der Maxim 9 wirklich klasse. Passgenauigkeit können wir nicht schimpfen, sondern habt ihr hier das Einstellrädchen. Wie gesagt, das läuft hier komplett loose natürlich und wenn ihr das mal abzieht, dann seht ihr, dass eben das Einstellrädchen hier hinten eigentlich mit solchen, ja, mit so Klicks ausgestattet ist. Also lauter so kleine Punkte oder so Mini-Bohrungen letztendlich. Und hier hinten drin sitzt der Pin. Bedeutet, wenn wir den mal rausdrücken, so, wenn wir den mal rausdrücken, dann seht ihr hier der kleine Mini-Pin, der drückt hier hinten letztendlich gegen das Rädchen. Und hier scheint aber auch irgendwie der Pin wahrscheinlich für die Bohrungen ein bisschen zu groß zu sein oder die Bohrungen ein bisschen zu klein. Denn so dieses definierte Klick, Klick, Klick habt ihr hier nicht. Also, aber es hilft ein bisschen, ums Rädchen zu halten. Also halten wir mal fest, eine Feder ist definitiv nötig, falls nicht installiert sein sollte. So, und ansonsten habt ihr hier auch kein irgendwie ein TDC-System oder sowas, sondern ihr drückt letztendlich euer Hop-Up-Gummi oder euer Bucking ganz normal mit so einem Stahllever nach unten. Bedeutet, liegt ganz normal hier oben drin, dann habt ihr die gegenüberliegende Seite von der Hop-Up-Kammer. So, und wenn ihr dann quasi dreht, dann dreht ihr letztendlich nur einmal, wie üblich, diesen Stahltensioner einmal gerade nach unten. Also genauso wie bei allen anderen Backups auch. Hätte man vielleicht auch von oben mit einem TDC ausstatten können, quasi von oben reinbohren mit einem kleinen Gewindestift, denn letztendlich genügend Futter ist hier oben definitiv vorhanden. Wer ein bisschen basteln kann, kann hier sicherlich relativ schnell ein TDC umsetzen. Aber darf man nicht vergessen, die Schussergebnisse waren wirklich gut, solange das Hop-Up konstant gegriffen hat und sich nicht verstellt hat. Denn letztendlich ist dieser Stahltensioner schön gerade im 90-Grad-Winkel. Und auch wenn man den Hop aufbaut, biegt es euch diesen nicht irgendwie weg. Also das ist von der Umsetzung wirklich gut. Und auch das Hop-Up-Bucking ist wirklich brauchbar, denn hier haben wir letztendlich ein schönes Flat-Hop mit einer relativ großen und langgezogenen Patchfläche innen drin mit 50 Shore und würde ich 1:1 mit VFC vergleichen. Bedeutet, wenn das Ganze nicht vielleicht sogar ein VFC-Bucking ist oder eine Kopie vom VFC. Kann ich euch nicht genau sagen, aber auf jeden Fall von der Umsetzung 1:1 identisch. Dementsprechend, wie vorhin auch schon angesprochen, auch schwere BBs möglich. Präzision auf jeden Fall vorhanden, nur eben das einzige Problem, dass sich das Hop-Up-Rädchen eben leider verstellt hat. Dementsprechend Feder reinknallen, relativ starke Feder reinknallen, damit das Rädchen da bleibt beim Schießen, wo es auch letztendlich eingestellt ist. So, und abschließend Lauf haben wir bei den technischen Daten vorhin schon kurz angesprochen. Ganz normaler GBB-Lauf, wie man kennt, also GBB-Aufnahme hinten.
Standard GBB, nicht WE GBB oder sowas, Standard Arretierungsflächen, also auch dementsprechend kompatibel zu anderen Läufen. Die Lauflänge sind 115 mm und der Innendurchmesser sind 6,03 mm. Und der Lauf ist wirklich brauchbar, können wir nicht meckern, drin lassen. Vorne auch schön langgezogene Krone oder Phase drin, wo der Lauf langsam aufgeht. Das ist vollkommen in Ordnung. Wie gesagt, Lasten drin, da bringt euch rein vom Schießen her, bringt euch ein Tuninglauf eh nichts. Nur eben, wenn es dann irgendwann mal zum Thema Reinigen geht und ihr einfach die Rückstände aus dem Messing nicht mehr rausbekommt, dann könnt ihr vielleicht auf den Edelstahllauf gehen, wenn es unbedingt nötig ist. Ansonsten schrubbt das Ding gescheit durch, poliert ihn auf und dann hält so ein oder ist so ein Messinglauf natürlich in der Backup jahrelang haltbar. Gut Leute, das soll es gewesen sein für heute. Kleines, kompaktes Review zu der Silencer Co. Maxim 9 aus dem Hause Crytek. Wir haben jetzt unsere ganzen Punkte fürs Fazit einmal zusammengefasst. Bedeutet alle negativen und positiven vom Axel und alle Punkte von mir. Dementsprechend werde ich abschließend das finale Fazit von uns einmal durchgehen. Fangen wir bei den Positivpunkten an. Klar, da sind wir uns einig, das Ding ist absolut exotisch, was Ausgefallenes und einzigartig. Dementsprechend, wer Sammler ist, definitiv, natürlich sehr interessant. Für einen Spieler würde ich schon wieder sagen, man muss ja einfach lieb haben. Ja. Das würde ich so sagen. Wie gesagt, exotisch ausgefallen ist aber gut. Mal was anderes, keine Highcover, keine Glock. Dementsprechend ein Pluspunkt hierfür. Der zweite Pluspunkt, da sind wir uns auch einig, die gesamte Verarbeitungsqualität ist hervorragend. Also Crytek, Hut ab, alle Bauteile eigentlich aufs Zehntel genau gefertigt. Fürs erste Modell. Richtig, fürs erste Modell, nicht irgendwie jetzt mal, ja, die Spieler als Beta-Tester hergenommen sozusagen und einfach mal, ja, schaut mal, testet mal. Nix, also wirklich klasse Verarbeitungsqualität auf einem extrem hohen Niveau. Gute Materialwahl. Genau, auch die Materialwahl natürlich klasse, gebe ich ebenfalls oder geben wir Verarbeitungsqualität ebenfalls einen Pluspunkt. Der nächste Pluspunkt, da sind wir uns zunächst mal einig, das ist die Haptik. Liegt super in der Hand drin, toll ergonomisch vom Griffstück her, vom Rücken her, von der Texturierung oder von der Strukturierung. Das ist alles super, aber wir sind uns auch einig, natürlich, sie ist aufgrund des Fake-Schalldämpfers oder des vielen Materials hier vorne frontlastig. Und das auch ohne integrierten Tracer. Und wie gesagt, die Haptik ist super, aber sie zieht halt ein kleines bisschen nach vorne. Fühlt sich trotzdem richtig an. Ja, für dich fühlt es sich richtig an. Ich finde sie immer noch ein bisschen zu bullig einfach. Wie gesagt, also Haptik, Gewicht allgemein geben wir mal einen Pluspunkt. So, der nächste Pluspunkt hätte ich jetzt nicht unbedingt gegeben, aber es ist natürlich hier direkt innen drin möglich, einen Tracer zusätzlich zu installieren oder zu verbauen. Da freust du dich wahrscheinlich drüber. Ja, sag mir eine andere, die das kann. Ja, natürlich, aber ich kann ja auch einen Tracer einfach außen drauf schrauben. Ja. Sieht halt scheiße aus. Also Tracer, okay, ich habe mich überreden lassen, wir geben mal einen Pluspunkt. Es ist eine Tracer-Unit oder direkt gleich so eine RGB Spitfire-Unit. Genau, mit Muscle Flash. Genau, mit diesem Flash vorne ist definitiv einmal möglich. Allerdings wieder mein Punkt, 190 €. Da stimmen wir auch überein. Okay, absolut übertrieben. Also, sorry, solche bisschen Tracer bekommt man für 50, 60 € und diese Einlagen können mir nicht erzählen, dass die Teile irgendwie über 100 € kosten. Also Tracer brutal überteuert. Aber möglich. Aber möglich. So, der nächste Pluspunkt ist dann das gesamte GBB-System. Arbeitet sauber. Gaseffizienz ist gut, wie gesagt. Material natürlich, wie gesagt, Performance vom System. Ihr habt keine Klemmer, irgendwie, wenn ihr schneller triggert, dass ihr schnell in den Cooldown reinfährt und dadurch irgendwie zum Spritzen anfängt oder sowas. Überhaupt nicht. Also gesamtes GBB-System, so wie das Ganze arbeitet, wirklich klasse. Geben wir ebenfalls einen Pluspunkt dafür. Und der nächste Pluspunkt oder auch der letzte, das ist das Magazin. Ist am Anfang ein bisschen gewöhnungsbedürftig, das wiegt halt gar nichts, ne? Also Aluminium-Guss-Magazin und jetzt werdet ihr euch denken, ja, vielleicht geht es ein bisschen schneller kaputt, weil es halt weicher ist vom Material, würde ich aber gar nicht denken. Also wenn das Ding runterfliegt, Zink ist ein recht spröder oder kann recht schnell aufplatzen und ich denke, da ist Aluminium genauso haltbar. Als es leichter ist, hat es nicht die Energie. Richtig, genau, hast ja weniger Masse, die aufschlägt, von daher zunächst mal positiv, wie gesagt, es ist sehr, sehr leicht. Und dann aber auch der Punkt, ihr werdet feststellen, dass wenn ihr ein bisschen schneller triggert, dass es sogar etwas schneller kühler wird im Vergleich zu einem Zinkgussmagazin. Dies wiederum hat aber keinen negativen Einfluss auf das GBB-System. Also wir konnten nichts feststellen. Wie gesagt, auch wenn ihr mal den Kältetest euch angeschaut habt, wenn es kalt ist, ihr könnt das Ding immer noch super durchtriggern.
Gleichzeitig ein positiver Punkt bei diesem Aluminiummagazin, es wird unheimlich schnell wieder warm. Wie gesagt, auch beim Kältetest, ich habe es teilweise sogar in der Gefriertruhe gehabt. Ja, nicht einmal nach 10 Minuten war das Ding wieder auf Raumtemperatur. Also hat auch definitiv einen Vorteil, muss man sagen. Preis, kommen wir dann gleich nochmal drauf zu sprechen, ne? Ja. Okay, so, die Neutralpunkte, da sind wir uns auch einig. Der Abzug ist schön, zunächst mal, er ist schön knackig, schön crisp. Vom Rückstellweg ein kleines bisschen länger und er reibt ein bisschen. Und halt das Abzugsgewicht ist gewöhnungsbedürftig. Ja. Aber wenn man das Ding normal spielt, gewöhnt man sich dran. Da gewöhnt man sich schnell dran, denke ich. Ja. Genau. Wie gesagt, ich habe mich ein bisschen schwer getan, weil ich halt wirklich im Chronotest ein Magazin nach dem anderen durchdrücken musste. Und das merkt man halt schon im Finger, dass das Abzugsgewicht ein bisschen höher ist. Aber viele wird es freuen, da er einfach schön knackig und crisp einfach ist. Ja. Also Abzug, Neutralpunkt, muss jeder für sich entscheiden. So, dann ein Neutralpunkt, der kommt natürlich von mir, wie gerade schon angesprochen. Das Modell ist eben frontlastig, wie angesprochen, und es ist auch unheimlich, ja, bullig und entschuldige, unästhetisch. Nein, ich finde, sie ist einfach, wie gesagt, ihr müsst vielleicht ein bisschen größer sein. Ja, natürlich Geschmackssache, ihr müsst vielleicht ein bisschen größer sein oder größere Hände haben, oder für mich ist sie einfach zu wuchtig, das Ding. Das ist, kann ich beim Backstein nehmen? Nein, Spaß. Ich nehme sie ab. Ja, denke ich mir. Wie gesagt, ein bisschen frontlastig und bullig muss er berücksichtigen. Und der letzte Neutralpunkt ist der Magazinhalter. Sehr schön, dass die Maxim 9 am Verschlussfang beidseitig nutzbar ist. Aber im Vergleich zu der einen oder anderen Glock leider der Magazinhalter nicht umdrehbar und dementsprechend nur vom Schützen aus auf der linken Seite zu verwenden. Finde ich ein bisschen schade, hätten wir auch zum Umdrehen konstruieren können. Kommt bestimmt noch ein Zubehörteil. Ja, für 40 €, natürlich. Okay, so, jetzt kommen wir zu den Kritikpunkten. Da haben wir 4 Stück notiert. Sind wir uns auch komplett einig. Einmal Abdeckung für RMR oder allgemein RMR-Montage nicht gut umgesetzt von Crytek. Für eine Backup für den Preis kann man eigentlich erwarten, Abdeckung runter, RMR drauf, festschrauben, fertig. Ja. Funktioniert nicht. Gewesen, ja, wäre möglich gewesen, auch technisch gar kein Problem. Haben sie nicht gemacht, bedeutet, ihr könnt eigentlich out of the box gar nichts machen, sondern ihr müsst halt für 37 bis 40 € wieder so eine Adapterplatte zusätzlich dazu kaufen, damit ihr überhaupt dann oben drauf ein RMR montieren könnt. Und dann, wie vorhin auch schon angesprochen, dann sitzt es halt wieder oben drauf und wird nicht integriert. Ja. Finden wir beide nicht gut, sind wir kein Fan davon. Ja, das Co-Witness wäre schon gut gewesen. Ja. Ja. Aber wie gesagt, versenkt wird deutlich besser. So, dann ein großer Kritikpunkt, und da haben wir jetzt lange überlegt, ob wir den jetzt mit aufnehmen, da wir uns einfach nicht sicher sind, ob das wirklich nur eine Fehlfunktion an unserem Modell ist. An der deutschen Version? Ob es an der deutschen Version liegt oder ob es ein allgemeines Problem komplett an dem Modell ist. Und das haben wir euch gezeigt. Das ist das Problem, oder sollen wir es noch mal kurz zeigen, falls jemand überseppt hat vielleicht. Gas haben wir, glaube ich, noch drin, oder? Ich versuche es euch noch mal ganz kurz zu demonstrieren. Das technische Problem war oder kann auftreten, wenn ihr das Magazin leer schießt, dann bleibt der Verschluss hinten. Wenn ihr jetzt noch weiter triggert, dann hakt über die Abzugstange, hakt der Hämmer aus. Bedeutet, wenn ihr jetzt ein neues Magazin einsetzt mit Kugeln und den Verschlussfang löst, dann funktioniert es jetzt. Vorführeffekt, natürlich, wir probieren es nochmal. Hey, das ist neu. Das ist neu. Also normalerweise kommt es vor, kommt vielleicht darauf an, wie viel Gas noch drin ist, aber normalerweise kann es passieren, wenn ihr eben im repetierten oder im zurückgezogenen Zustand den Abzug drückt, dann kann es passieren, wenn ihr das Magazin dann einlegt, dass es auf einmal, jetzt funktioniert es, auf einmal zu einem 2 bis 3 Schuss Burst kommt. Und das ist ein krasses Sicherheitsproblem, weil man muss halt gucken, wo halte ich jetzt beim Einlegen des Magazins die Pistole. Habe ich gedrückt oder nicht? Ja, wo halte ich sie hin? Ja. Wenn es blöd läuft, hey, ich lade geschwind nach, zack, brrrt, hat der Nächste nebendran 3 Kugeln im Gesicht hängen. Also wie gesagt, diese Fehlfunktion geben wir als Kritikpunkt, besonders bei unserem Modell. Wir können es aber nicht bestätigen, ob es ein allgemeines mechanisches Problem von der Maxim 9 oder nur von der deutschen Version ist. Wie vorhin auch schon angesprochen, solltet ihr auch eine Maxim 9 haben, testet es mal gegen, kontrolliert es bei eurer Version, und solltet ihr das auch haben oder nicht haben, immer bitte Kommentarfeld unten nutzen, weil dann schreibe ich nochmal dazu, zu diesem Thema, nochmal kurz was in die Videobeschreibung mit rein, damit wir hier ein bisschen up to date sind. Ein bisschen Feedback wäre gut, ja. Ein bisschen Feedback wäre gut, ja.
Okay, so, Fehlfunktion hat man. Dann der nächste Punkt auf der Liste, Kritik. Bei uns hat leider die Feder vom Hop-Up innen drin komplett gefehlt, von dem Einstellrädchen. Und dadurch war es Hop-Up für vielleicht 20 Schuss oder für ein Magazin war es einigermaßen konstant. Und dann hat es sich immer automatisch verstellt. Es wurde also nicht konstant gehalten. Und da habe ich euch bei den Internals gezeigt, vermutlich bei uns diese Feder gefehlt. Bei diesem UART, glaube ich, auch, da hat es sich auch verstellt. Dementsprechend sollte sich das Hop-Up verstellen, prüfen, ob die Feder drin ist. Wenn ja, eine stärkere reinmachen und wenn keine drin ist, überhaupt mal eine Feder für diesen Pin installieren, damit sich das Hop-Up-Rädchen nicht verstellen kann. Und wie gesagt, auch mal auf dem internationalen Markt, wenn ihr mal umguckt oder internationale Videos euch anschaut, auch hier wird häufig kritisiert, Hop-Up verstellt sich. Und dementsprechend gehe ich davon aus, dass von Crytek vermutlich die Feder nicht installiert wurde oder Einfach vergessen. Einfach vergessen, keine Ahnung, wissen wir auch nicht. Wie gesagt, Feder habe ich euch gezeigt, beachten. So Leute, und zusammengefasst, der letzte Kritikpunkt müssen wir leider geben. Natürlich die gesamte Preisstruktur von der Maxim 9 ist schon happig. Das tut weh. Ja, natürlich, es ist ein Lizenzmodell, die Verarbeitung ist super, braucht man gar nicht drüber schwätzen. Wir denken dennoch so 250, 260 Euro wäre die Schmerzgrenze gewesen für so ein ausgefallenes Modell. 313 Euro ist heftig. Ist heftig, oder? Ja. Dann Ersatzmagazin 70 Euro und halt die bisschen Aluplatte 40 Euro. Ja. Wenn du überlegst, was ich fräsen habe lassen für die M&P 9, 10 Euro, 6 Euro Versand. Crytek will 40 Euro für ein bisschen Alu mit ein paar Gewinde drin. Total Wucher. Also gesamte Preisgestaltung, schwierig, wirklich schwierig. Da muss man einen guten Geldbeutel haben, dass man sich so ein Ding gönnen kann, würde ich sagen, oder? Also gut, übrigens die Tracer-Einheit 3D, das hauen wir bei uns ins Discord mal rein, falls jemand selber drucken will oder auch diese RMR-Platte, Discord oder Patreon. Ansonsten, wenn ihr jetzt noch Fragen habt zu der Maxim 9, der Axel wird sie mitnehmen. Du wirst immer mal ein bisschen auf YouTube mal rumgucken. Wenn Fragen sein sollten, die ich nicht beantworten kann, leite ich einfach an ihn weiter. Dann kann er Discord bin ich auch unterwegs. Oder Discord, genau. Aber er kann auch dann die Fragen beantworten, entsprechend, wenn noch was offen sein sollte. Haben wir jetzt irgendwas vergessen anzusprechen? Möchtet ihr etwas ergänzen? Ihr wisst Bescheid, verwendet einfach das Kommentarfeld unten. Und wenn euch das Video gefallen hat, Like, Abo und vielleicht eine Mitgliedschaft auf Patreon dalassen. Ich würde mich natürlich wieder mega drüber freuen. So, und dann bedanke ich mich heute beim lieben Axel, dass du das Review vorbereitet hast, mir ein bisschen Arbeit abgenommen hast und heute da warst. Ja. Wir haben übrigens auch sehr viele Outtakes, kommen auch auf Patreon. Gut, Leute, wir sehen uns dann nächste Woche zum nächsten Video. Bis dahin, haut rein.